Objektnummer: SCP-166. SCP-166, Tenagasakibis. Klassifizierung: Euklid. Sicherheitsmaßnahmen: SCP-166 kann sicher in einer Umgebung mit minimaler Sicherheit untergebracht werden. Seitdem diese Daten wurden gelöscht, ist SCP-166 in einer Standard-Suite der Klasse B im Standort 17 untergebracht, welche die folgenden Modifizierungen aufweist. Die Suite daneben wird als lokaler Observationsraum verwendet. Durchsichtige Acrylplatten wurden im Zugangskorridor und Bereitstellungsraum platziert, um zu verhindern, dass vom außen verlaufenden Korridor aus eine direkte Sichtlinie in den Eindämmungsbereich besteht. Warnschilder, die die Anwesenheit von männlichem Personal im Areal untersagen, wurden im ganzen Eindämmungsbereich aufgestellt. Begründete Bitten um persönliche Gegenstände und Modifizierungen des Eindämmungsbereiches können nach der Genehmigung durch eine Autorität der Stufe 4 oder höher genehmigt werden. Bis heute hat SCP-166 um Folgendes gebeten: eine Ausgabe der Bibel, einen katholischen Rosenkranz, Zugang zu einem katholischen Priester für die Durchführung von Beichten, Messen und anderen Sakramenten, verschiedene Bücher und Zeitschriften, hauptsächlich religiöse, ein Telefon zur Kontaktierung der Äbtissin des. Diese Daten wurden gelöscht. Nonnenklosters in Cornwall, England. SCP-166 ist normalerweise zufrieden und bleibt in ihrem Quartier, solange sie mit Unterhaltung in der Form religiöser Materialien, Büchern, Fernsehen und Manutensilien versorgt wird. Als Belohnung für ihre Kooperation bei ihrer eigenen Einsperrung ist SCP-166 nicht öfters als einmal im Monat erlaubt, einen 12-stündigen Ausflug aus Standort 17 heraus zu einer in der Nähe liegenden, unbewohnten Insel zu unternehmen. In diesen Fällen ist das begrenzte Entlassung-Protokoll 19a zu beachten, wobei zusätzlich die Beschränkung gilt, dass während des Transports kein männliches Personal in einem Umkreis von 500 m um SCP-166 herum erlaubt ist und dass während ihres Aufenthalts auf der Insel kein männliches Personal auf selbiger erlaubt ist. Da schon die leichteste Kleidung nach 45 Minuten konstanten Tragens zu Dekubiti führt, ist es SCP-166 aus medizinischen Gründen erlaubt, nackt zu bleiben. Bekleidung und Bettlaken hat aus langstabliger Baumwolle zu bestehen und sollte wöchentlich gewechselt werden. Männlichem Personal ist es verboten, SCP-166 zu betrachten oder ihre unmittelbare Umgebung zu betreten. Zuwiderhandlung zieht hierbei sofortige disziplinarische Maßnahmen und möglicherweise Terminierung nach sich. Mindestens ein weibliches Personalmitglied muss zu jeder Zeit im angrenzenden Überwachungsraum anwesend sein und eine direkte visuelle Überwachung von SCP-166 per Sehschlitzen oder Bildschirmmonitor mit geschlossenem Stromkreis zu gewährleisten. Um das Risiko der versehentlichen Einwirkung zu vermindern, sind alle Kameras und Fenster mit durchsichtigen Filtern auszustatten, die eine Ausschließung von mindestens 50% aller Details gewährleisten. Es sind keine permanenten Aufzeichnungen zu jedweden fotografischen Aufnahmen von SCP-166's Erscheinung anzulegen. SCP-166 benötigt mit Ausnahme von CM3 oral verabreichten, menschlichen Spermas pro Woche keine Versorgung mit Nahrung. Zu diesem Zweck wurde mit einer örtlichen Samenbank eine Absprache getroffen. Beschaffung wird nur in Notfällen vor Ort durchgeführt. Trotz der Tatsache, dass SCP-166 keine weitere Nahrung benötigt, kann das Subjekt normale menschliche Nahrung verzehren und tut dies auch. Aufgrund von SCP-166's zahlreichen gesundheitlichen Problemen ist mindestens einmal pro Woche eine medizinische Untersuchung durchzuführen. Beschreibung: SCP-166 scheint ein weiblicher Mensch Ende seiner Teenagerjahre zu sein, welcher eine durchschnittliche Größe und einen schlanken Körperbau aufweist. Physiologische und medizinische Untersuchungen zeigen mehrere Abweichungen von der menschlichen Norm auf, worin eine erhöhte Wachstumsgeschwindigkeit der Haare, Verwundbarkeit gegenüber partikelförmiger Materie wie etwa Rauch oder erhöhte Empfindlichkeit gegenüber Dekubiti und eine Veränderung der Ernährungsbedürfnisse mit inbegriffen sind.
SCP-166 besitzt einen ungewöhnlichen Effekt auf männliche Menschen. Sobald Sichtkontakt mit SCP-166 hergestellt wurde, versuchten 100% aller getesteten Männer sofort in Sexualkontakt mit dem Subjekt zu kommen, unabhängig davon, welche sexuelle Orientierung sie normalerweise besitzen. In rund 70% der Fälle ließ der Impuls nach, nachdem sie aus der Gegenwart von SCP-166 entfernt worden waren. In 30% dieser Fälle wurde das Verlangen allerdings zur Obsession, was zu gewalttätigen Versuchen des Zugriffs auf SCP-166 führte. Amnesika der Klasse A erwiesen sich in 43% dieser Fälle als wirksam, beim Rest war eine Terminierung erforderlich. SCP-166 ist ob ihres Effekts auf Männer sehr besorgt, nicht zuletzt wegen ihres Strebens nach einem monastischen Leben, basierend auf den Prinzipien der Keuschheit, Armut und Gehorsamkeit. Aus diesem und anderen Gründen ist der Kontakt von männlichen Menschen mit ihr streng verboten. Unterstrich. Anhang 166a, Umstände der Ingewahrsamnahme. SCP-166 wurde ursprünglich diese Daten wurden gelöscht in einem Nonnenkloster in Cornwall, England aufgefunden. Nach Angaben der Nonnen war sie ursprünglich von einer Person ohne Erkennungsmerkmal bei dem Kloster abgegeben worden. Die Person behauptete, sie sei die Nachkommin einer alten Kreatur mit großer Macht und hinterließ Instruktionen für ihre Pflege. Bis heute sind sämtliche Versuche, die Mutter ausfindig zu machen, erfolglos geblieben. SCP-166 wurde von den Nonnen in einer klösterlichen Umgebung aufgezogen, bis sie versehentlich in das Sichtfeld eines jungen Mannes geriet, welcher sich in das Kloster geschlichen hatte, um eine der Novizinnen zu besuchen. 3 Tage später wurde Subjekt A gewalttätig und griff im Versuch, sich Zugang zu SCP-166 zu verschaffen, das Kloster an. Subjekt A tötete eine Nonne und verletzte 3 weitere schwer, bevor es gewaltsam neutralisiert wurde. Ein Foundation-Agent, der einen lokalen Priester wegen einer hiermit nicht im Zusammenhang stehenden Angelegenheit konsultiert hatte, hörte von dem Vorfall und begab sich zum Ort des Geschehens. Als auch er verliebt wurde, brach der Agent sofort sämtliche Kontakte ab, begab sich in Haft und forderte bei der Kommandostelle die Übernahme der Ingewahrsamnahme durch eine weibliche Agentin an. Agent Beatrice Maddox trat kurz darauf mit der Mutterabtei in Verbindung und verhandelte den Transfer von SCP-166 in eine Foundation-Einrichtung zur Eindämmung und Erforschung.